So, heute gibt es ein kurzes Upgrade zum Dude, weil es gibt ein paar Neuerungen und die zeige ich euch jetzt mal. Und zwar seht ihr das? Hier neue Folie eingezogen, weil gefühlt umso neuer die werden, umso kürzer werden die eigentlichen Folien. Und ich hatte bei meinem letzten Upcamping-Wochenende echt Probleme, das dann zuzukriegen, weil ich um Zentimeter falsch gepackt habe. Und jetzt ist hier alles entspannt durch diesen Folieneinsatz. Übrigens, Planer à la Duisburg kann ich euch nur empfehlen, falls ihr aus der Ecke seid. Und jetzt haben wir hier noch ein neues Doppelrad, weil wegen schottigem Untergrund. Und das kann man damit dann einfach besser handeln. Und ich würde sagen, damit kann die neue Campingsaison zu Ostern dann wieder eröffnet werden. Wo geht's für euch hin? Bis dann!